So, Männer, die nächste Mission. Das Gefecht bei Arras. Und da muss ich eine Flak ausschalten. Mehr oder weniger. Die Luftwaffe weigert sich. Sehr gut. Trifft bestens. Und da muss ich hin. Von zwei Seiten. Haubitze, jawohl. Melde mich zur Stelle. Warte auf Befehle. Bei der Panzer IV. Auf die 1. Alles klar. Wobei die noch. Kampfbereit. Bestätigt. Pflanzen dazu. Befehle? Hier. Und meine Artillerie. Da war nur vier, die so. Die setze ich mal. Was haben wir da rum? So Flugzeug, na gut. Die Artillerie. Wenn nicht doch. Okay. Gut, und ich brauche. Schon auf dem Weg. Kann losgehen. Jawohl. Alles klar. Wobei, das klappt da. Und auf die 1. Da hat das griffbereit. In Position. Hier. Mein Moped. Melde mich zur Stelle. Artilleriestellung bereit. Melde mich zur Stelle. Die Batterie ist bereit. Bestätigt. Batterie hier. Ja, in die Richtung dann. Der geht in die Luft. Ja. Aber. Gut, gebe ich. Wenn das. LKW hier. Alles klar. Ihre Befehle? Mona, jawohl, Kommandant. Ja, Kommandant? Jetzt aber schnell. Die schießen noch ein bisschen scharf. Meine Luftunterstützung hab ich nicht. Bereit für den Vorstoß. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Wir werden fliegen. Der Vollspacker. Ihre Befehle? Kommandant? So, da haben die Schützengräben. Kommandant? Bei der die Bumm da rum. Jawohl. Da war die Reparatur. Ich bin hier. Ich bin hier. Hast du den Witz über den Iwan schon gehört? Sniper. Ich bin hier. Ja, Freunde, ich kann einen Witz erzählen. Vereinen. Unterwegs. Erstatte Bericht. So, was sagt denn ihr? Verstanden. Den Mörser. Haben wir gleich. Hat sich gleich ausgemörsert. Ausgeschaltet. Wer ist das? Warte auf Befehle. So, machen wir den da. In Position. Und vier da. Wir werden alle erwischen. Batterie hier. Oh, wie schaut das da? Da kommt der Schrotflieger. Na gut. Bereit für den Vorstoß. Bestätigt. Warte auf Befehle. Kampfbereit. Wo haben wir in Position? In Deckung. Machen wir ihnen das Leben zur Hölle. Der Panzer III. Gleich im Arsch. Wir werden Ihre Befehle? Warte auf Befehle. Hier. Das is immer mein Moped. Da hab ich so viel. Sofort. Schick mehr wieder. Vom Septmer-Kommando. Das sieht gleich wieder wie neu aus. Jawohl. Ja, wo ist denn hier? Dort der Panzer. Sind unterwegs. Infanterie eliminiert. Ich hab den einen an der Front. Die Hände da links aus. Verstanden. Oh, schon wieder. Batterie hier. Bestätigt. Panzer hier. In Position. Wir kriegen das fix wieder hin. Panzer hier. So, ja, wieder fit. Schon dabei. Und frisch ans Werk. Artilleriestellung bereit. Ja, gut. Wir sind dabei. Ich würd mal sagen, sie sind ausgebombt. Nach Strich und Boden. Panzer hier. Voll auf die 12. Pass auf, Leute. Habt ihr mehr auf Lager? Also diesen Schrott. Ja, Kommandant. Bestätigt. Wir werden siegen. Die Luftabwehr, weg damit. Langt dir das? Schon, oder? Muss langen. Wir werden siegen. Den Feind in der Kaserne überrumpeln. Das ist die Kaserne. Infanterie eliminiert. Sofort. LKW einsatzbereit. Ja, bitte. Die schwere Artillerie. Warte auf Befehle. Freunde, die kralle mer. Ihre Befehle? Verstanden. Ans Werk. Hier. Schon auf dem Weg. Hier. Reparaturen werden gestartet. Jawohl, Kommandant. Erstatte Bericht. LKW bereit. Sind unterwegs. So, meine Moped-Gang. Hier. Die rücken noch hier. Ihre Befehle? Da bin ich schon wieder. Bestätigt. Ja, seid ihr des Wahnsinns? Oder seid ihr tot? Ihre Befehle? Voll auf. Bereiten Sie den Vorstoß. Wobei, da drum, hä? Die geben noch nicht auf. Wir sind dabei. Die Säcke. Da muss man ein bisschen nachhelfen. Alles klar. Komm mit, du. Ja, bestimmt noch mehr, oder? Ja, das sag ich doch. Einer mag immer. Verstanden. Infanterie bereit. Mona? Befehl nicht ausführbar. Nicht ausführbar? Was, Nachschnitt oder wie? Wird gemacht. Das hätt der Meister nicht gern. Befehle? Schon auf dem Weg. Geschütze feuerbereit. Hier läuft fast nichts mehr. Meine Geschütze. Absichern. Erstatte Bericht. Auf in den Krieg! Jawohl, Kommandant. So, jetzt hab ich die schwere Artillerie. Respekt. Bereit. Wobei, die zwei, hier. Hier. Breit rum. Bestätigt. Hier. Paar Mopeds zur Absicherung. Nach hinten. Schon auf dem Weg. Warte auf Befehle. Nicht, dass noch einer kommt. Artilleriebesatzung hier. Jawohl. Braucht eine Reparatur? Alles klar. Mach mal. Ist der Krieg schon vorbei? Hoffentlich schon, oder? Vorsicht mit der Munition. Kampfbereit. Alles klar. Batterie bereit. Ihre Befehle? Wir sind dabei. Artilleriestellung bereit. Freunde, mir bombardieren. Nach allen Regeln der Kunst. Ob wir das noch lange durchstehen? So, meinen Bomber, ja? Na dann mal los. Schick einer drüber. Artilleriebesatzung hier. Verstanden. Batterie bereit. Wobei, do weiß ich gar net. Hammer gleich. Ja, Kommandant. Alles klar. Überrumpeln, wart einmal. Die kapitulieren mit sowas. Wir sind dabei. Abwehren, wart einmal. Wo ist die Stellung? Batterie hier. Artilleriebesatzung hier. Klar und deutlich. Batterie hier. So, die rucken net mit die Panzer, oder wie? Hat das weh? Ja, Kommandant, schon dabei. Ja, wart einmal, bleiben. Batterie bereit. Die Batterie muss do einhalten. Den Panzerangriff abwehren. Mathilda, aha. Infanteriepanzer, ja gut. Den knock ich aus. Batterie hier, alles klar. Aber Freunde, do fliegen's. Wer die töten? Also. Kommen Sie daher. Der wird wieder zurück, der Tag. Verständigt. Bereit. Schon aus. So, gepanzert. Gepanzert. Wir sind dabei. Artilleriestellung bereit. Warte auf Befehle. Alles klar. Oh Gott, tschüss. Ja, Kommandant. Nee, nicht wahr. Der Panzer hier. Ja, Kommandant. Bestätigt. Bereit zum Einsatz. Ihre Befehle? Schon unterwegs. Verstanden. Wird gemacht. Haben wir den Panzer hier? Artilleriestellung bereit. Ihre Befehle? Verstanden. Artilleriebesatzung bestätigt. Bruder, wie schaut aus, macht er das? Mit die Schnauze voll. Den Rücktritt des Gegners ausnutzen. Ja, Mann, so viel hab ich nimmer. Kumpel, war Eigentor. Warte auf Befehle. Alle Matilda vernichten. Oh Gott, die is auch noch. Bereit für den Vorstoß. Jetzt hab ich meine Panzer IV verloren. Bereit zum Einsatz. Jawohl. Da, das Schlamassel. Hier. Jawohl, Kommandant. Da hat er mir zwar zerbombt, gell? Ich bin verwundet. Kümmer mich drum. Batterie hier. Erstatte Bericht. Kommandant? Die Matildas. Da hinten. Die Deppen. Artilleriestellung bereit. Geschütze feuerbereit. Panzer hier. Mein Panzertrupp. Da is nimmer viel übrig. Ja, Kommandant. Wer mag? Haben wir Startfreigabe? Mister Divebomber, ans Werk. Infanterie bereit. Verstanden. Matilda! Wo bist du hingekommen? Du deppert Luder. Sofort. Ihre Befehle? Jawohl. Das war der erste Streich. Artilleriestellung bereit. Hier. Batterie bereit. Batterie bereit. Jawohl. Der eine, ja? Kann man nicht. Batterie bereit. Verstanden. Wo seid ihr? Ihre Befehle? Artilleriebesatzung hier. Batterie bereit. Hast du das? Mann, hier geht nichts mehr. Ja, Kommandant? So, die Deppen treffen mich, grad den Panzer nicht. Bereit. Wird gemacht. Verstanden. Ja gut, jetzt hat er's erledigt. Alter, ein knapper Sieg.